Hallo. Wir befinden uns in den Philippinen auf der Insel Negros Oriental. Negros Oriental. Wir fahren mit einem Tuk-Tuk. Hier sind viele Tuk-Tuk. Viele Tuk-Tuk. Guck hier auch. Wir fahren jetzt in die Stadt. Wir haben ein besonderes schönes Tuk-Tuk, weil unseres hat Vorhänge mit Franzen. Das ist unser Fahrer. Und das ist Maxim. Hier ist ein Ding gemacht. Verkehr. Where are you from? Germany. Eine Tankstelle. Shell. Wie langweilig. Naja. Ich weiß nichts mehr, du? Soll ich jetzt aufhören oder noch weitermachen? Ah. Eine vierköpfige Familie auf einem Motorrad. Hier sind kleine Läden, hier kann man was essen. Oder was trinken. Oder Kaffee trinken. Der hat ein gutes T-Shirt an. Guck mal, der hat ein gutes T-Shirt an. Ist interessant? Winken. Hochzeitskleider. Wenn man mal heiraten will. Wieder zurück. Wir fahren jetzt zum Hostel. Heute 17.07.2019. 2019. Wir kommen gerade von der Insel Apo Island. Dort waren wir mit einer Schildkröte tauchen. Schnorcheln. Tote. Turtle. Rajka. Da war ein Friseur. Zu spät. Naja, gut. So, ich höre jetzt auf, okay? Oder Maxim macht weiter.
berapa? Jawab satu. هاي وسيلة النقل هنا، احدى وسائل النقل. هاي الدراجة مسوينها هيك. نسبة البلدين 100 مليون. Hier will ich auch mal. Die gucken dich alle, der macht den Unfall, weil sie dich angucken. Germany now is not cold. It's cold, yes. Ice It's- snow. No, it's summertime. We have 17 degrees. Geldtransporter. Ja, genau. Der hat neue Reifen gekauft. Gratuliere. نكتفي بهذا القدر أعزائي المشاهدين مع سلسلة اكتشف العالم خلال ثواني. معي أنا محسن قاسم الملقب بمكسي.